Hallo. Servus. Brauchts ihr die Karten? Ja, bittschön. Bitteschön. Dankeschön. Derf ich eich dabei schon was zum Trinken bringen? Ja. Du? Ja, eine Johannisbeerschorle, bitte. Und für mich ein Helles, bitte. Eine Johannisbeerschorle und ein Helles kommt sofort. Danke. Du hast doch gesagt, du willst 14 Tage kein Bier mehr trinken. Ja, schon. Aber ich hab net gesagt, was für 14 Tage. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.